Bruder, komm, Baustell wartet. Heide More, lass los, Yalla, komm, ich hab neue Bohrmaschine. Wataf çift Watakoi Shanonem. Wataf çift Canone! Watakoi Shanonem. Nietzsche, komm zur Arbeit, wo stirbt? Wataf çift Canone, wo ist dein Bohrmaschine? Jetzt geh still, Arbeit. Warte, Taco, ich hab mein Bohrmaschine vergessen. Nix normal mit mir, wo ist mein Kopf geblieben? Mori, ich kann nicht einschlafen ohne meine Bohrmaschine. Jetzt schlafen, morgen Baustelle kannst du. Watakoi Shanonem, verpiss dich mit deinem Bohrmaschine, du Horizont. Was braucht unser Land, um noch schneller zu wachsen und zu gedeihen? Bohrmaschine, Vorbaustelle. Letzte Woche, Baustelle, ich war mit Spech und wir wollten noch bohren. Ich habe gerade eingesetzt mit Bohrmaschinen und da kommt Spech und nimmt mir die Bohrmaschine weg. Und bohrt selber noch. Ich wollte noch bohren. What a gosh, I know.